Es ist 20:02 Uhr am 20.02.2022 und Hanna wird heute 20, weil sie am 20.02.2002 geboren wurde. Wir sind zu zweit in Graz bei der 2G-Regel. Dort sind zwei Türme und wir haben keine Zweifel, dass das ein gutes Video wird. Oh mein Gott, ja! Ich bin oft gefragt worden, wie entstehen psychische Erkrankungen? Trägt neue Sneaker, schon wieder im Wert von einem Tierpark. Bitch. Wie findest du mein neues Auto? Oh, beeindruckend. Deine Mütze ist auch ganz, ganz wild. Wir müssen jetzt dieses Holz irgendwo abladen im Wald. In unserem Wald. Du hast Wald. Ich hab heute erfahren, ich hab Wald. Cringe, wer keinen Wald hat. Ich glaube, der fährt noch. Wir sind stuck. Nein! Das ist ein schöner Familienausflug. Bist du ready? Ja. Guck mal. Bob, der Meister. Ich guck nicht nach vorne. Okay, geradeaus. Guck nicht nach vorne, okay, sag, wo ich fahren muss. Gerade. Okay. Weiter so, weiter. Bin ich richtig? Weiter, Bin ja. ich richtig? Ja. Bin ich richtig? Ja. Das Problem ist, ich bin farbenblind. Und was ist deine Meinung zum Militärkonflikt in der Ostukraine? Das ist auch meine Meinung. Beim Zugfahren, da können wir dann Musik hören. Musik hören? Musik hören. Ja, was ist das für Musik? Muss ich Musik hören? Das ist ein gutes Wortspiel. Mir ist richtig zum Kotzen. Wieso? Weil du so fährst. Verstehst? Das ist ja genau so fahre ich. Hanna, ja? Haben Sie schon gegessen? Haben Sie schon auf natürliche Weise einen reingenickelt? Es ist schwierig. Haben Sie schon investiert? Timeless. Dank. Timeless. Kann jeder in seltene Collectibles investieren, an deren Wertentwicklung teilnehmen und damit handeln. Investieren ist investieren. Collectibles sind Sammlerobjekte wie Uhren, Autos, Sneaker, Kunst und noch vieles mehr. Mit Timeless könnt ihr quasi in Wertgegenstände investieren, ohne dass ihr diese Wertgegenstände habt. Denn Timeless lagert, versichert und pflegt diese Collectibles. Es wird wohl stimmen. Nächste Woche kommt zum Beispiel eine unterschriebene und getragene Jacke von Michael Jackson in die App, eine Patek Philippe Nautilus, Mashallah, und eine Nike Air Jordan 4 Manila. Anteile an diesen Wertgegenständen gibt es immer ab 50 Euro. Der war eigentlich nicht mal so schlecht. Mit dem obersten Link in der Beschreibung könnt ihr euch registrieren und bekommt 10 Euro Startguthaben. Dieses könnt ihr in ein Welcome Asset investieren, das genau 10 Euro kostet. Business. Ich bin lebendig. Haben schon gegessen? Haben schon gegessen? Wir sind schon geimpft. Wir sind jetzt in einem Tesla und Hanna fährt. Oh nein! Das war ein geiler Start! Das ist ein Mai Tesla. Ja. Haben wir gekauft jetzt von den YouTube-Einnahmen. OnlyFans. Der sieht aus wie du. Je mehr Geld sie in den Brunnen werfen, desto mehr Glück wird ihnen widerfahren. Das ist wirklich ein sehr, sehr geiler Brunnen hier. Und? Wieso? Du hast mir Geld eingesteckt. Hätte ich die nicht drauf angesprochen, hätte ich es nie mehr gesehen. Sorry, Sugar Mama. Wir werden regelmäßig fotografiert. Von wem? Fremden Menschen. Weißt du, du kommst mit dem Auto und parkst ein und dann brauchst du als nächstes einen Parkschein. Ich bezahle in der Kaffeebar meinen Kaffeebar. Oh! Kollege. Entschuldigung, kurz mal eine Frage. Ist das Mailand oder ist das Thailand? Fully out hamstered. Fully out hamstered. Businessman. Der Businessman. Bist du ein Businessman? Willst du mal was sehen, das richtig sad aussieht? Ja. Ja, es geht. Oh. Oh. Mir geht's bestens. Hanna und ich haben einen Song geschrieben. Wir tragen den jetzt vor. Der Song ist entstanden über unsere Geschichte. Der Song geht um unsere Geschichte. Der Song beinhaltet unsere Geschichte. So schnell kann's gehen, ja, das Leben ist ganz weird. Wir sind verheiratet, vorher war's noch Krieg. Wie Yin und Yang, denn ohne Beef ist es besser. Ich bin der Topf. Und ich der Deckel. Allgemein kann man sagen, es ist wahr, dass nie ein Land, ein Mensch, eine Sprache, eine Frisur, ein Baum, ein Käfer, ein YouTube-Video, ein Instagram-Post besser war. Ich bin Sprite, Ich bin Bier. Wir sind Radler, ich bin ein Pinsel, Ich die Farbe. Wir sind Maler. Die Moral von der Geschichte, nur dass ihr's wisst, dass kein Land besser als das andere ist. Nur eine Sache, ja, die haben wir erkannt. Wir sind und bleiben immer noch besser als Deutschland. Ja, den nehmen wir. Wenn euch dieser Song gefallen hat, dann hat euch dieser Song gut gefallen. Gib mir irgendein Wort und ich mache einen Reim draus. Erde. Wir leben auf der Erde. Das, was ich mal werde, ist nicht Pferde. Ich hoffe, dass ich bald sterben werde. Ende. Wir sind doch da.